Ciao. Oh, schau da, guten Morgen. 8 war vor einer Stunde gewesen. Ja, komm, bis vor stehe ich überhaupt da, Mann. Haben sie da voll ins Hirn geschissen? Also suchst du einen Job oder ich? Los, wenn es dir nicht passt, können wir eine ganz einfache Geschichte daraus machen. Da um die Ecke ist gerade Raff. Ihr sucht verzweifelte Leute, nicht ich. Ja, gut, das ist ein Argument, ja. Okay, jetzt hätte ich noch ein paar Fragen zu Ihrem Kreuzworträtsel/Lebenslauf. Das ist dann ein holpriger Siech. Wir haben generell einen Haufen Wechsel drin. Ja, ein bisschen Jobhopping gemacht. Und da auch mal noch eine längere RAF-Periode. Gefolgt von einer fast zweijährigen Findungsphase. Was ist da los gewesen? Ja genau, da bin ich im Reisen und das Work and Travel gemacht auf einem Bauernhof in Laos. Ja, generell irgendwie nie nicht länger als 3 Monate ausgehalten. Und da, was ist Velosatteltester? Ein Kollege und ich, den ich da in Laos kennengelernt habe beim Reisen, haben wir mal so eine Start-up-Idee gehabt. Und? Nicht. Ja, also was ist daraus geworden? Ist dann bei einer Idee geblieben. Das wird eng. In dem Fall geht es wieder aufs RAF. Hans-Peter, ich bin's. Es ist soweit. Ich komme wieder. Ich habe noch eher vermisst. Bis morgen um 8 Uhr. Nein, aber dann schlafe ich noch. Sagen wir 10:30.